Hallo, ist da jemand drin? Eigentlich bin ich ja da, weil ich ein bisschen Zaubersprüche wollte ausprobieren. Harry Potter hat mir gesagt, wie es geht. Bevor ich dem Buch nachgeschlagen, probiere jetzt mal mit dem da Leviosa, wie heisst der? Wingardium Leviosa. Nein. Wingardium Leviosa. Ja, also genau. Gut, konzentrieren. Ah! Wie geht jetzt das? Accio. Accio. Accio! Uff. Ja, fast. Accio! Und Accio! Wurde gut. Wingardium Leviosa. Jetzt Accio. Expelliarmus. Uff, leck du mir. Und jetzt, oh, das ist schon ein bisschen schwerer, hä? Ja. Hey. Um. Bleiben. Accio. Verreckt das die fast schlagen. Und Accio. Oh, Scheiße. Ja, das ist nicht gut gewesen, hä? Und Accio. Ja. Aua. Guardium Leviosa. Ja, kommt gut da. Ah, kommt gut da. Mal, mal. Da. Oh. Oh, auf den Gring. Und noch der Stuhl auf den Gring gefallen. Nehmt den Stuhl da oben. Ich will den Stuhl nicht mehr da unten sehen. Schluss. Fäh. Hans-Peter Jucker. Geile Siech. Expelliarmus. Oh, huere Scheiß. Ich glaube, ich sollte wieder rausgehen üben. Hey, Anton. Wow, hochprozentige Scheisse. Hey, Nathan. Hey. Da. Oh, eine heftige Scheisse. Ja. Hey, Donner, da habe ich einen am Ziehen. Ich kann warm richtig auf bin. Oh. Ah. Oh, was ich da? Oh. Hallo, ein hübscher Bursch bist, hä? So, da schwankt. Entschuldigung. Nein. Nein, der Scheiß ist schon leer. Verdammt nochmal. Ich will mehr, ich will mehr. Das ist schön, du. Ich wohne so gut. Ich geh mal, hä? Ja, und raus hier. Hört mich raus. Oh, liebe Welt. Oh. Oh shit, wo bin ich hier? Was ist passiert? Oh, wie ein Gring. Wingardium Leviosa. Wow! Accio! Accio! Scheiße! Hure Siech noch. Ja, das ist mir gerade ein bisschen schnell entgegengekommen. Expelliarmus! So. Geil! Haha! Accio! Expelliarmus! Scheiße! Ja, ich sollte jetzt raus. He? Ah, ist kurz. Ja. Und Accio! Ach, Scheiße! Gott verdammt sich! Expelliarmus! Wow! Ich habe nichts gemacht. Scheiße! Hure gefährlich. Komm. Ah. So, also. Wir gehen jetzt mal mit Testpersonen üben. Das ist gescheiter. Ah, wo ist er echt, der Rüdu? Rüdu, ich wäre da. Ja, weißt du, Rüdu und seine Kumpels haben gesagt, sie tun mich so. Tun sie oder gleich, als tun sie mich angreifen. Dann kann ich ein bisschen mein Wingardium testen und so. Und wie du? Wo bist du? Ah, schickst du zuerst deine Frau? Ja, ist klar gewesen. Also. Testen. Ja, du noch nicht gehen. Ich muss schnell heute schauen, wie das geht. Wingardium Leviosa. Oh! Warte schnell. Komm schnell, Hurti. Du bist Vreni, gell? Also Vreni, du musst jetzt einfach aufhören so zu zappeln. Du probieren langsam runterzulassen. Was ist jetzt das? Accio, gell? Accio! Oh! Oh, Scheiße. Geht's? Vreni? Alles gut? Ja, das ist jetzt dumm, ja. Ah, da ist er ja, der Rüdu. Du lass jetzt. Vreni ist gut. Ja, ich weiss, du bist hässig, aber ich habe gesagt, sie soll nicht zappeln und sie hat hure das rumgezappelt und dann ist sie gut. Rüdu, du musst auch am Haus probieren, ist gut. Ich weiss, du bist hässig, aber Leviosa. Oh. Kommst du noch Luft? Schon, hä? Also Rüdu, komm. Ich lasse dich wieder runter. So. Geht's, Rüdu? Willst du noch mal probieren? Nicht? Wingardium Leviosa. Oh. Hey. Hey, hallo! Geht's eigentlich noch? Wingardium Leviosa. Oh, jetzt hat es am Füßen. Ja, musst du haben, ja. Excuse. Achtung, Achtung! Jetzt hast du das Wäffeli verloren, hä? Ja. Ja, sorry, ich kann es grad nicht mehr haben. Etwas probieren. Achtung! Umschwingen. Und Expelliarmus! Ui! Scheiße. Jetzt hat es schnell genommen. Da, stopp, stopp. Hey, Donner, lasst doch einfach auf mich. Achtung! Gut so, genau so, ja. Also Rüdu, wir probieren jetzt etwas, das habe ich bis jetzt noch nie gemacht. Ich muss dich jetzt schnell ein bisschen rumführen da. Ich schiesse jetzt über einen Brunnen drüber, gell, Rüdu? Expelliarmus! Oh! Ja, scheisse. Gabi? Oh oh. Hey Gabi! Hey Gabi, schön, dass du auch mitmachst. Nimm mir schnell die rechte Arm her. Die linke von dir aus. Nicht stark das rumgeissen, hä? Jetzt legen wir dich hier aufs Ding, musst du dich einfach haben. Ich habe doch gesagt, du sollst sie gut haben. Da kann ich auch nichts dafür, wenn sie einfach nicht zulassen. Hä? Gut, Margrit, ja. Nicht zu fest zappeln, sonst verletzt du dich noch mit dem Bieli. Hier kannst du das Bieli wieder nehmen. Nimm's. Ja. Und Expelliarmus. Gabi? Lieselot, lass schnell. Die Gabi ist... Die sieht nicht so gut aus. Ja, könntest schon vielleicht sehr schnell ihr helfen. Lieselot, nicht stark bewegen, dein Füßchen, ja. Gut, Lieselot. Oh. Ja, was, ich lege dich wieder her. Ist alles gut. Hä? Ja, ist alles gut. Einfach herlegen. Gut, Lieselot. Dann haben wir noch das Händchen, gell? Jetzt musst du probieren, dort auf dem Mäuerchen zu bleiben. Lieselot! Geht's? Das geht der nicht so, hä? Hallo? Machst du schon nicht mehr? Hände hoch, ja, genau so. Gut. Und Expelliarmus! Oh! Oh, sorry. Geht's? Hast du etwas gemacht? Komm mal mit. Ich will hier schnell ein bisschen, oh! Nein! Nein, nein! Ja, sorry, das habe ich wirklich nicht wollen. Und Expelliarmus! Achtung, ich komme! Achtung! Du müsst jetzt hier auf die Seite, Heiland, Donnerwetter! Ja, tut mir leid, ja. Expelliarmus! Oh, oh, Scheiße. Runterkommen. Also, Expelliarmus. Ja. Tut mir leid, es war ein schwerer Fall gewesen, hä? Ist da mal rauf, wenn du willst? Ja, man kann nicht so mehr zusagen. Es war ein Unfall gewesen, es tut mir leid. Also ja, ich kann wirklich nicht. Hey, hallo. Stopp. Gib mir das Ding. Kommst du da hier runter? Hä? Bist du brav? Nicht? Also, tschüss. Ja, hat sie gesagt. Oh, Dame, hört doch auf mich. Ja, ist nicht so schwierig. Das ist aufräumen da. Tschüss, mach's gut, gell? Ja, schön, schon. Ja, schon lange nicht mehr gesehen. Nehmen wir schnell am Haus, gell? Ja. Dann tun wir. Könnte man noch probieren. Schörschu, das könnte man noch probieren. Schörschu, komm mal da. Ja, heb dich mal dort an der Laterne ein bisschen. Du musst schnell ein bisschen heben da. Draufhöckeln, genau, ja. Achtung, Jürgen, lass dich los. Ja, du bist schon lau, du musst dich halt einfach heben. Du bist schon ausgesteinert. Was nicht mehr? Ja, schau. Das, ja, lass schnell, ich muss schnell das Incendio-Zauber ausprobieren. Ist gut. Ich weiß nicht genau, was das macht. Also, Incendio! Oh. Oh, du, jetzt hat sie gerade abgefackelt. Sie gerade verbrannt dort. Du willst auch gerade, hä? Und Expelliarmus! Tschüss! Ja, noch Flug, gell? Hey, Donnerwetter ist die geflogen.